Oh mein Gott. Au, jetzt hab ich mich zerfletscht. Au. Verzeih ich dir dann. Ich will Antworten, Arschloch. Sofort. Ich nemm den emol mit. Ah, den hammer schon so weit hergekriegt, okay. Codsworth hat das geliebt. Schön. Vernietet, gestärkt. Und da könne mer eh nix mehr machen. Sie wird jetzt zwar ausschauen wie Kraut und Ruben, aber das is mir jetzt momentan wurscht. Unser Schnuckel. Kleidung. Das is das. Wo is denn der andere? 16 Uhr. Ihr hört das Minuteman Radio. Keine Meldung. Bleibt bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. So. Jetzt weiß ich nicht, was mir lieber is. Ausdauer oder Charisma? Nemme mer das. Weg. Ich hoff, ich hab mich jetzt richtig entschieden. Da is auch noch was herin. Bissel ausschauen tut sie ja wie, naja. Wie Kotze. Bleiverkleidet, na. Warte mal. Reduziert Strahlungsschaden, Asbest. Black, wie schaut Burgundy aus? Ah, das is das Weinrot, gell? Na. Wir nehmen Blau. Dirndl, du schaust wirklich aus wie hiegekotzt. Aber hat was. Wenn mer schon ausschauen wie gekotzt, dann auch ordentlich. Wie schaut's jetzt da mit die Werte aus? 11 Charisma. Ja, auch nicht schlecht, auch nicht schlecht. Glück plus 8. Ja, das muss uns einmal wer nachmachen. Hui! Okay, hammer da. Fünf Gauss-Gewehre. Military Fatigues. Achso, das is der Schas. Okay. Brauchen mer so viel überhaupt? So. Naja, ich sag amal, wann ma später dann noch hergängen und das mit dem Dings, wo ma die Pistole noch aufitreiben kennen mit dem Wert, stehn ma sicher net so schlecht da, glaub ich. Ha? Was hältst du davon? Mich tät jetzt was anderes interessieren. Wart amal. Hier ist Radio Freedom. Es ist 17 Uhr. Alles ruhig im Commonwealth. Passt auf euch auf da draußen. Ja, sorry, das is wieder so a bissel meine typischen Dies-und-das-Episoden. Das is dann immer a Zeichen, dass mir grad nix einfällt. Warum fügt sich das jetzt da net? Ah, okay. Sorry, mein Fehler. Das ist mein Fehler gewesen. Wie soll es? Das Bett stellen ma dabei da an. So, und mir fällt grad wirklich nix ein, was ma machen kennen. Es is nämlich jetzt net einmal gelogen. Es freut mich, dass im Commonwealth alles ruhig is. Ah, da kann ich auch vorbei. Okay. So. Soll ma da wirklich noch en Zaun davor setzen, dass wer auf die Idee kommt und sich dann umbringt? Weiß ich net warum, aber ma weiß ja nie. So. Schaut jetzt was durch? Na, haben wir wieder Glück gehabt. Cool. Setzen wir da noch a Wand her. Und da kriegt er doch. Hier ist Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Es ist 18 Uhr. Keine Meldungen. Wir halten euch auf dem Laufenden. Na, das will ich net. Böden. Haha. Das war urlustig, Kerl. Das is immer so schwierig, was bauen, das is immer Wahnsinn. Keine Meldung. Bleibt bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. Hier ist Radio Freedom. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. So. Na. Aber da musst du halt a bissel spülen, damit du a bissel auf das hiekommst, was du willst. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Alles ruhig im Commonwealth. Passt auf euch auf da draußen. Warum? Kleine Böden vielleicht dazu war. Wart amal. Haben wir da keine Rampe? Weil wir müssen jetzt einen Eingang schaffen eigentlich da irgendwie. Ich hab's. Nö. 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 Scheiße. Und mit dem Dreck kemmen wir da aa net an. Wart amal. So. Okay, vielleicht kemmen wir den jetzt da. Ja. Haben wir vielleicht seitlich irgendwie so ein bissel was? Na? Mir gang's ja einzig und alleine nur darum, dass die ganzen Versorger da grad zuwigangen. Hä? Genau. Schee. Ma, den Übergang, wunderschön. So was lob ich mich. Ah, Übergang, scheiße, weil da nicht vorhanden. Passt auf euch auf, Leute. Ja, und das mit de Betten müssen ma aa neich überdenken, das gfallt ma aa net. Is aa kaa Dauerlösung. Geil. Ja, das könne ma so lassen. Gibt's da irgendwo so Geländer, so kleine? Ja. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Keine Meldungen. Wir halten euch auf dem Laufenden. Nur die Stufen da weg tun. Dann müssen ma halt da mit dem Gerüst auffahren. Wart amal. Na, haut net hin. 21 Uhr. Alles ruhig, so wie wir es mögen. Passt auf euch auf, Leute. Wart amal. So. Das Problem, ich such da irgendwo a Loch, wo ich dann mit dem Gerüst da auffahren kann. Katze, musst du mir da jetzt im Weg stehn? Die Katz wird sich da denken, depperter, schlecht, oder? Gerüstböden. Die schaut jetzt zwar noch nix gleich, aber vielleicht schaff ich's ja. Nö. Das geht da net. Kruzifix noch einmal. Wie schaut jetzt da aus mit der Rampe da durch auffi? Naja. Wart einmal. Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Keine Meldung. Bleibt bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. Er hupft mer immer wieder da zurück einer. Das kann gar nix. Ich will im Prinzip nur da a kleine Verbindung schaffen, aber ich weiß nicht wie.